Mein Name ist MeinCrew, ihr kennt mich. Wir sind jetzt hier in Hamburg, in Hamburgsbrücken. Kostenloser Eintritt in meine Scheinwelt. Ich hab mir das alles doch nicht ausgesucht, weißt du? Es regnet schon den ganzen Tag. Kopfschmerzen in die Sau, aber ich wurde gezwungen, wollte das Video zu sehen. Am Anfang meiner Kindheit, wo ich das nicht viel draußen habe, ich wollte meine Welt in eure Köpfe bringen. Es passt nicht! So, weißt du? Mal gucken, ob meine Schwester ist dabei, die sucht nach kleinem Geld. Wir haben noch beim Videodreh, wunderschönes Hamburger Wetter heute. Ich weiß noch gar nicht, warum ich meine Haare gemacht habe, die sind total überflüssig. Überflüssig. Ja, wir haben jetzt glaube ich elf Takes gedreht, ein paar Fotos gemacht. Leider brauchen wir noch 20, 25 Stück. Also besser als zu viel oder zu wenig. Und ja, wie gesagt, also Klamotten sind nass und Haare haben trotzdem Spaß. Meine Schwester ist immer noch Kleingeld sammeln. Ja, wie gesagt, also den Kameramann kennt ihr ja schon. Er ist Single, er sucht auch, er will auch, er möchte, also er würde gerne eine feste Partnerin haben. Ab 28 aufsteigen, also nix hier, also er ist 23 Jahre alt, mit bald 24 und er ist ein bisschen schüchtern und er raucht viel. So, und er trägt viel Kaffee, aber sonst, ja, wie gut, also 28 aufsteigen, offene Grenze nach oben. Also, brünette, blond ist scheißegal, Hautfarbe ist auch scheißegal. Weil, äh, meldet, äh, meldet euch bei ihm. Äh, Falk, ja, das bin ich bei Facebook. Meldet euch bei ihm, ist süßer, auf jeden Fall. Ein bisschen unzuverlässigte Route, aber, ne, besser als schwul. Ja, mich kennt ihr ja sowieso und, äh, ich hab das ja nicht so mit den Frauen. Ich bin da ja nicht so, bin einsam. Und, ähm, wie gesagt, ich wünsch noch Marvin, heute beim Video, viel Glück. Ich hab gehört, äh, dreht heute sein Video. Wie gesagt, auf jeden Fall, wir werden auf jeden Fall wieder Outtakes drehen. Und, ähm, äh, damit ihr wieder was zu lassen habt bei YouTube. Auf jeden Fall abonnieren. Flampe nüchterlich auf. Und, er kommt. Ciao.